Guten Morgen ihr Lieben. Heute zeige ich euch meinen Morgengruß. Komm in eine gute Position. Es sind alles Yoga Positionen, die du kennst. Nacheinander weg. Wir atmen lang und tief und jedes Mal sage ich an ob wir nur einmal oder mehrmals atmen. Okay. Saludo la montaña donde vivo, ich grüße den Berg auf dem ich lebe. Saludo el cielo arriba, ich grüße den Himmel über mir. Saludo la tierra abajo und den Boden unter mir. Saludo el arbol. Auf die Füße aufgekommen auf Zehenspitzen. Saludo los ranas. Ocho. Wir grüßen acht Frösche. Saludo el coneji. Und schon wieder war ich frei. Los conejos, die kaninchen. Saludo la caracol. Die Schnecke. Und saludo. Saludo la cobra. Saludo el perro. Der freundliche Hund. Saludo la paloma, die taube. Mi saludo. Eröffne dich. Strecke dein Herz zum Himmel. Ich bedanke mich bei dem Hund, der mich begleitet. Bei der Taube, la Paloma, per la Comunicacion. Für die Kommunikation, für die sie steht. La Sata, que limpia la casa, die Katze, die mir das Haus sauber hält. Der Kuh, die mir Milch und Käse schenkt. La Vaca, la Leche, el Queso. Riepite. Riepite. für die Luft, die er mir spendet. Ich bedanke mich bei der Erde, die mich nährt. Gracias al Cielo que me alimenta. Ich danke dem Himmel für das Licht. Gracias al Cielo Talalus, Ielzol, Talainachia, der Sonne für ihre Energie und dem Berg für seine Kraft. Sat Nam. Ich wünsche euch frohe Ostern.